Ich muss einen klaren Kopf behalten. Raffst du das nicht, Mann? In einer Welt, wo jeder Punkt zählt, hängt der Sieg oft nur davon ab, auf wessen Seite man steht. Ist mir egal, ob du an mich glaubst oder nicht. Ich werde es auf jeden Fall schaffen. Above the Rim. Ein Film von Jeff Pollack.